20块钱一个。20个，我看过你视频的，你那个别人搞40的，20个。杭主，你这个虾塘挺大的耶，我想在里面下点小丽龙，搞点鳝鱼龙虾。可以啊，怎么玩？我们一般是给别人20块钱一个。20个，我看过你视频的，你那个别人搞40的，20个。你看过我们视频？看过啊。40没挣过，40、30都没有挣过，你知道吧？那最少31个。31个吧？啊，31个的话，可以，你这么爽快的话也行，也是我们那个粉丝啊，对吧？我经常看直播的。经常看直播。OK，那就30吧，30直接我下20个吧，好吧？可以。多少还是一样的，亏了我不找你，挣了你不找我。可以。20个就600。行，你数一下。600块拿下，兄弟们，马上的话就要开始开干了。Wenn du mich fragst, wo's am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor. Aber so hatte ich's noch nie gehört. So hatte ich's noch nie gehört. Ihre Boote machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns. 20个龙已经下好了，我看了一下天气预报，今天晚上有那个狂风暴雨，像这种情况的话，上货就会非常的猛，我相信这波一定能挣。